Hallo, in diesem Video möchte ich euch zeigen, wie man beim Apple iMac, zum Beispiel bei dem Modell 2009, den Arbeitsspeicher erweitert oder austauscht. Dazu benötigen wir einen solchen Kreuzschraubenzieher. Aber als erstes entfernen wir natürlich das Stromkabel und dann haben wir hier die 3 Schrauben. So, jetzt haben wir unten die 4 Speicherbänke. Bei dem sind jetzt hier 2 verbaut. Dann ziehen wir an können wir diese Schlaufen herausnehmen. Dann wird hier mal dran gezogen, dann haben wir das Modul schon in der Hand. Beim Wiedereinbau muss man achten, dass man es nicht vertauscht und dass sich die Kerbe nicht verdreht. Und man muss hier ein bisschen gucken, dass man wieder die Führung für die richtige Speicherbank findet, sonst passt er nicht wieder rein. Und dann klackt er auch wieder ein. Und dann könnte man das Ganze wieder verschrauben und wir könnten bis zu 4 Stück bei dem Modell jetzt aufbauen. So, das war's auch schon. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis demnächst.